Der Frühling ruft und die Tiere im Strabinger Zoo folgen ihm. Nach rund drei Monaten Winterruhe herrscht ihr jetzt wieder reges Treiben. Sonne pur, da sind natürlich alle Tiere wieder gut drauf. Denn die Sonne ist ihr Wechsignal. Doch nicht bei allen löst die Sonne Euphorie aus, wie bei den Rindern. Sie halten lieber noch ein ausgiebiges Nickerchen. Man sollte es machen wie bei Familie Bär. Sich nicht stressen lassen. Und lieber noch gemütlich ausschlafen. Denn so grün ist das Paradies ja noch nicht. Das dicke Winterfell, das ist noch so eine nervige Sache. Denn es muss weg, draußen wird es von Tag zu Tag wärmer. Vom Friseur fällt jedoch jede Spur. Tja, da muss man halt warten, bis es von selbst abfällt. Doch der Zoo ist am Erwachen. Egal wie sich die einzelnen Tiere noch dagegen sträuben. Die Löwen liegen draußen nieder rum. Während nur ein paar hundert Meter weiter ein Strauß tanzen die Sonne genießt. Der Frühling ist da. Und im Zoo kann sich jetzt jeder selbst davon überzeugen. Gratulijen. God pressure mal. Am Rund. Am Rund. Vielen Dank.